Ja, jetzt ist er auch wieder auf dem Auto. Wenn wir alle auf dem Auto sehen, dann können wir ja fragen, hier, Stunt Race 10, ja. Ja, auf Brille sehen, nach dem Intro. Hallo, meine Partybibbel. Hä, nix abgehackt. Alles gut hier. So, ihr könnt gleich abhacken hier. Und zwar zusammen mit Marcin, Top 10, Mille, Frau Brille, Mr. Zocken, Natja und Mondchen auch wieder mit dabei. Glühweintante, DJ Brülli in dem Mix. Ab geht's. Start. Du brauchst eben mal Start sagen, ich weiß, wann ich x drücke. Bestimmt geht's wieder los mit Go. Nein, du brauchst nur x gedrückt halten. Gedrückt halten. Nein, ich guck gerade was. Vorbei mit Gucken. Jetzt wird gefahren. Was? Tobi, was machst du da? Nase bohren. Ja, mal in deine Maske rein. Oder ein Tuch. Achtung. Geht's. Achtung. Cheat aktiviert. Go. Ich bin dieses Hubkonzert am Anfang. Ach, da war doch Proto seitdem hier. Nein, wir wollen schon wieder. Nein. Ich hab ne 3. Ich hab ne 3. Ab geht's. Partybibbel. Let's go. Bleib mir vorm Arsch. Bleib mir vorm Arsch. Bleib mir vorm Arsch. Aua. Sorry. Du darfst nicht weggeziehen. Aua. Wow. Ich hab's geschafft. Ich hab's geschafft. Ich hab's geschafft. Jetzt bin ich weg. Oh, ich rutsche. Oh. Bulli ist weg und tschüss und ab und fui. Oh. Ich hoffe, ich hab... Scheiße. Wir sind einfach jetzt mit. Ich hoffe, ich hab aufholen. Aus. Alter, das geht so komisch geschlogen. Das geht aber halt runter. Sie ist so komisch geschlogen gegen mich unter dem Fernando. Auch Autos haben sie war. Ist sie ja auch im Kopf gerade gewesen. Ist eigentlich mal halt da drin nicht. Hier ist viel Röhre. Oh, war's. Stopp. Weiß ich auch nicht. Ich wollte auch mal ein Röhrenrennen bauen. Äh, ich müsste ein bisschen weiter nach rechts. Auto? Schade. Schade. Nee. Schade. Was ist mit euch? Die Tante ist hinter mir. Da kannst du mal sehen. Oh, da kommt ein Wohlreit. Hi. Oh, Mitte. Ja. Nur ein kleiner. Oh. Ey, das geht nicht gut. Das geht nicht gut. Das geht nicht gut. Das geht nicht gut. Oh. Oh, voll. Ja, ein kleiner nur. Oh. Nein. Nein. Lassi. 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 Oh, ne Bremse. Da hast du mehr. Scheiße. Ach, da drin ist es dann. Aber wir haben ja letztes Mal voll verkackt hier mit dem Jump über den Berg. Oh, shit. Ich bin einfach aufgetaucht. Ja. Hier wollen die nur so eine Wand hinmachen, dass sie neben einem Wasser fallen. Und ich fahr wieder so weit. Ich hau schon mal den Rückwärtsgang rein. Alles klar. In dem Mix. Das ist ein kleineres Mal. Der hat sich noch klappt. Oh, Lassi. Oh, Lassi. Nein. Das bin ich. Vollgas. Bei dem Rennen war ich letztes Mal. Letzter. Vollgas. Das weiß ich noch. Schön ruhig in der Party. Oh, okay. Kann man die Musik ein bisschen lauter machen. Nicht? Vollgas. Ab durch einen Tunnel. Ich bin weg! Ihr kriegt mich nicht mehr! Ich könnte machen, was du wolltest! Was soll ich dir denn angeben? Nadja! Und ab geht's! Oh, jump! Oh Gott! Was ist mit eurem Gott immer? Ja, hm! So wie ich da jetzt schon fünf Sekunden lang hab! Wie ich mir noch kurz da tust bin! Woher hin? Viel, viel Röhre! Nein, ich bin auf den Kopf! Boah, ich hab's geschafft! Und dahin kommt noch mehr Röhre! Ah, nein! Oh! Boah! Was ist da hinten los? Da ist alles am Heulen! Hier vorne ist alles gut! Freie Bahn! Wo bist du denn? Hallo? Da freut mich auch gerade! Da ist einer zum Stand runtergesprungen! Boah! Ja! Ich und Marti heute! Dreh die Karte durch! Was? Reicht's auch mal! Nein! Der Marcel hüpft gerne! Doch, er ist alles drin! Wir fahren zwei Runden! Oh, Schikane! Wow! Alter! Ich glaube, ich schaff's nimmer! Herr Kommt dann noch eine Runde! Alles gut! Ich hab das H-Wort gesagt! Der schneidet sich aus bei mir! Was denn? Das ist ein Sackkissen. Nein, das ist ein Sackkissen. Ey, Basti, wo willst du es? Wenn ich die Aufnahme dann höre. Ach so. Ja, aber wie, wenn du das rausschneidst, dann höre ich halt... Bei dir hört man das aus. Nee, bei mir hört man das nicht. Ich hätte das ja selber nicht gehört. Ich habe das auch nicht gehört. Hallo, ich will nach unten hier. Wie lange fliegt man da? Da kommt noch ein Looping. Das waren Einfachstrände, aber viele Röhren. Das heißt nur Huso, mehr sage ich nicht. Huso? Das ist doch lecker. Huso, du. Huso? Ja, Huso. Das sind Leute für eine Belastung. So, gleich geht's. Die nächste Runde hier. Die Runde hier. Jawoll. Ich bin ja immer der Erster. Ihr Luschen. Hört doch nicht, Mann. Tue ich ja nicht. Ich komme gleich an den Beranda. Heute klappt es mal wieder. Nein, mir sieht hier keiner. Niiiice. So, jetzt hier. Hier kann man einen trinken. Hier kann man einen trinken. Hier kann man einen trinken. Ich bin fast reingefahren. Dreh die doofen. Scheiß Auto. Hallo. Ja, hi. Dreh die doofen. Ich dreh mich! Mein Auto ist ganz dreckig. Ich weiß das! Ich bin ganz lang gefahren. Nein! Was denn? Mein Drehung. Ich hab mir auch gedreht. Du hast ganz vorne. Ja. Ich bin ganz vorne. Zähler hat nichts. Nein. Ja, nach dir. Das reicht nicht, Alter. Die Marlene war ganz vorne nach dir. Ja. Die war... Neu. Äh. Ach so. Ja. Ja, fast. Schade. Kann so ein Lava Cop erster werden. Was willst du denn? Warten Sie? Au. Ich bin die ganze Zeit still. Ich bin die ganze Zeit erst. Das glaube ich an. Ich fand... Was hat die Olle? Das war so wohl. Ich bin jetzt ein wenig früher. Wenn vorne nichts los ist. Ja, ehrlich. Ja. Mach mal nachdem. Rennen wir gleich erstmal Tequila. Ne. Oh, ich will auch. So, du findest. Dafür haben wir extra gekauft. Außerdem muss der weg. Oh, das wird eng. Das wird... Das könnte scheiße werden. Ne. Oh. Ich stehe auf dem Gummi. Ich stehe auf dem Gummi. Ich stehe auf dem Gummi. Nein, ich stehe auf dem Gummi. Ganz schnell weg. Nimmst meine so gerade away. Gerade mein sein. Das zieht sich eh nicht ein. Komm, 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 Brilli. Komm, Brilli. Komm, Brilli. Sechs Sekunden bin ich... Komm, Brilli. Komm, Brilli. Komm, Brilli. Komm, Brilli. Hey, Motherfucker. Hey, Motherfucker. Hey, Motherfucker. Hey, hey. Hey, Motherfucker. Hey, Motherfucker. Hey, hey. Hörst du gut? Hallo? Herzlich Willkommen in meinem Haus Ich lad dich zu mir ein, ich komm hier nicht mehr raus Der Mann im meisten Kippel geht die Pille hinaus Herzlich Willkommen im Ehrenhaus Scheiße! Ich kann nicht mehr verfahren Und ab geht's wieder! Luuuupi! Okay Now, und jump! Wie bist du schon da? Hau ab! Alter! Da kommt der aus eigentlich Dann war uns zu sagen, im Ernst ne�öse Ja Mach dem Ernst ne Mittel stuff Mir war das Das war ein Fehler Wir fliegen Richtung Wurstfabrik Warum bist du da hinten? Ich hab keine Ahnung, Mann! Ich stehe da auf der Schiene hier! Ich bin hier voll im Gelände! Ich bin hier voll im Gelände! Nein, ich komme nicht rauf! Ich muss weiter! Das ist der Ausgang, Mann! Beschiss, Rennabbruch! Ich bin hier mit dem Gewöse-Wacker! Dritter, Brille-Trick! Scheiße! Los, komm vorbei! Du kannst mir Marschlecken! Ich war schön in Italien! Dann wäre Tobi... Oh, jetzt brennst die Sau! Ich kippe es doch, Leute! Das muss gerade mein Name! Ja, das muss bestehen, Leute! Ich bleib gar nicht stehen, immer den zweiten! Gibt mehr RP und mehr Geld! Wenn du ja nicht haben willst, bitte! Ich brauche da nicht mit Pleite! Wenn du bestauerst, Leute, was? Ja, sieh auch! Ich hab vor drei Jahren Insolvenz angemeldingiert, ja! Ah! Ah! Anhalten Mir wird schwindelig Boah Alter, da war mal knapp Leg mich fett an die Wurmel hier Alter, ich bin von einer Hörer in die andere gesprungen Nein, wir haben ja aufholen, ist auch aus Alles gut Scheiße, ich hab mich gerät Gönn dir die Scheiße, den Ersten Ja, das ist ein bisschen knapp trotzdem Naja, wird nix klappen Ich kann doch nix Die anderen hört man gar nicht Die Fahne ganz entspannt entlang Und Du bist so der Einzige, der hier labert Ich auch Ich muss ein bisschen Youtube machen hier, sonst wird halt langweilig Looping Looping Wo bist du? Da bist du Halt in der Luft Ja, ja, okay Warte Was sagen, ich hör doch die Hufe hier Ich schaff noch den dritten Ich schaff noch den dritten Alter, Vater Alter, Vater Was haben die denn jetzt noch wieder Da ist drin So, heute sind wir mal auf Nadja Bist du noch? Wo ist denn die? Ja, guck ich gleich Ich bin grad hier auf Ehemals 1144 1144 888 Schaffst du den Sprung noch? 1144 888 Ist echt geil Und stand in der Luft Und stand in der Luft Das nennt man Standing Ovation Hast du? Hast du? Ach, meine Zeit 1144 888 Ja, ist geil, ne? Ja, darauf gibt's gleich Tequila Warum hat's ausgeschaltet? Haha So, die Dortmunderin hat gewonnen 3.000 minus Alter Ich hab doch gesagt Da ist wieder nur ne hundertste Sekunde Aber Mille die schnellste Runde Ja, hat auch gewonnen Auf dem dritten Platz 2. Aprili Ja, verloren Topsy Erster gewonnen Der Rest war dabei Boah, vier Leute nie beendet Was ist mit euch? Guck mal Bla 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 Ja, bla bla Ja Dann bla bla weiter Beim bla bla nächsten Video Und Bla bla gut Und Dankeschön Auf bla bla sehen Ja Und outlaw Ja und das ist mein Kanal Ich muss doch was sagen Ich kann doch nicht Stumm Und 3 Minuten warten Ja, Video Ende Ja, Ende Outro Ciao Ciao Warum hast du dich nicht Sabbelmücke genannt? Nee Oh, ich hab Leon Ich hab Leute Ich hab Leute